Das Märchen vom Eselein wird Ihnen präsentiert vom Möbelhaus Speck. Es lebte einmal ein König und eine Königin. Die waren reich und hatten alles, was sie sich wünschten, nur keine Kinder. Darüber klagte sie Tag und Nacht. Ich bin wie ein Acker, auf dem nichts wächst. Endlich erfüllte Gott ihre Wünsche. Als das Kind aber zur Welt kam, sah es nicht aus wie ein Menschenkind, sondern war ein junges Eselein. Wie die Mutter das erblickte, fing ihr Jammer und Geschrei erst recht an. Sie hätte lieber gar kein Kind gehabt als einen Esel und man sollte ihn ins Wasser werfen, dass ihn die Fische fräßen. Nein, Frau, hat Gott ihn gegeben, soll er auch mein Sohn und Erbe sein, nach meinem Tod auf dem königlichen Thron sitzen und die königliche Krone tragen. Also ward das Eselein aufgezogen und nahm zu und die Ohren wuchsen ihm auch fein hoch und grad hinauf. Es war aber sonst lustiger Art, sprang herum, spielte und hatte besonders seine Lust an der Musik, dass es zu einem berühmten Spielmann ging. Lehre mich deine Kunst, dass ich so gut die Laute schlagen kann als du. Ach, liebes Herrlein, das sollt euch schwer fallen. Eure Finger sind nicht allerdings dazu gemacht und gar zu groß. Ich sorge, die Saiten halten's nicht aus. Zeif aber keine Ausrede. Das Eselein wollte und musste die Laute schlagen, war beharrlich und fleißig und lernte es am Ende so gut als sein Meister selbst. Eines Tages ging das junge Herrlein nachdenksam spazieren und kam an einen Brunnen. Da schaute es hinein und sah im spiegelhellen Wasser seine Eseleingestalt. Darüber ward es so traurig, dass es in die weite Welt ging und nur einen treuen Gesellen mitnahm. Sie zogen auf und ab. Zuletzt kamen sie in ein Reich, wo ein alter König herrschte, der nur eine einzige, aber wunderschöne Tochter hatte. Da klopften sie an. Hier wollen wir weilen. Das Eselein klopfte an das Tor. Es ist ein Gasthaus und macht auf, damit er eingehen kann. Als aber nicht aufgetan ward, setzte es sich hin, nahm seine Laute und fing an, sie mit seinen zwei Vorderfüßen aufs Lieblichste zu schlagen. Da sperrte der Türhüter gewaltig die Augen auf und lief zum König. Da draußen vor dem Tor sitzt ein junges Eselein, das schlägt die Laute so gut als ein gelernter Meister. So lasst mir den Musikanten hereinkommen. Als aber ein Eselein hereintrat, fing alles an, über den Lautenschläger zu lachen. Nun sollte das Eselein unten zu den Knechten gesetzt und gespeist werden, es ward aber unwillig. Ich bin kein gemeines Stalleselein, ich bin ein vornehmes. Wenn das so ist, so setze dich zum Kriegsvolk. Nein, ich will beim König sitzen. Der König lachte. Nun, es soll so sein, wie du verlangst. Eselein, komm her zu mir. Eselein, wie gefällt dir meine Tochter? Über die Maßen wohl. Sie ist so schön, wie ich noch keine gesehen habe. Nur so sollst du auch neben ihr sitzen. Das Eselein setzte sich an ihre Seite, aß und trank und wusste sich fein und säuberlich zu betragen. Als das edle Tierlein eine gute Zeit an des Königs Hof geblieben war, dachte es, was hilft das alles? Du musst wieder heim, ließ den Kopf traurig hängen, trat vor den König und verlangte seinen Abschied. Der König hatte es aber lieb gewonnen. Eselein, was ist dir? Du schaust ja sauer wie ein Essigkrug. Bleib bei mir, ich will dir geben, was du verlangst.
Willst du Gold? Nein. Willst du Kostbarkeiten und Schmuck? Nein. Willst du mein halbes Reich? Ach nein. Wenn ich nur wüsste, was dich vergnügt machen könnte, willst du vielleicht meine schöne Tochter zur Frau? Ach ja, die möchte ich wohl haben. Das Eselein war auf einmal ganz lustig und guter Dinge, denn das war's gerade, was es sich gewünscht hatte. Also ward eine große und prächtige Hochzeit gehalten. Abends, wie Braut und Bräutigam in ihr Schlafkämmerlein geführt wurden, wollte der König wissen, ob sich das Eselein auch feinartig und manierlich betrüge, und hieß einen Diener sich dort verstecken. Wie beide darin waren, schob der Bräutigam den Riegel vor die Tür, schaute sich um, und wie er glaubte, dass sie beide ganz alleine wären, da warf er auf einmal seine Eselshaut ab und stand da als ein schöner königlicher Jüngling. Nun siehst du, wer ich bin, und siehst auch, dass ich deiner nicht unwert war. Da ward die Braut froh, küsste ihn und hatte ihn von Herzen lieb. Wie aber der Morgen herankam, sprang er auf, zog seine Eselshaut über und hätte kein Mensch gedacht, was für einer darunter steckte. Bald kam auch der alte König gegangen. »Ei, ist das Eselein schon wach? Du bist wohl recht traurig, dass du keinen ordentlichen Menschen zum Mann bekommen hast.« »Ach nein, lieber Vater, ich habe ihn so lieb, als wenn er der Allerschönste wäre, und will ihn meinen Lebtag behalten.« Der König wunderte sich, aber der Diener, der sich versteckt hatte, kam und offenbarte ihm alles. »Das ist nimmermehr wahr!« »So wacht in der folgenden Nacht selber, ihr werdet's mit eigenen Augen sehen. Und wisst ihr was, Herr König, nehmt ihm die Haut weg und werft sie ins Feuer, so muss er sich wohl in seiner wahren Gestalt zeigen.« »Dein Rat ist gut.« Und abends, als die beiden schliefen, schlich sich der König hinein, und wie er vor das Bett kam, da sah er einen stolzen Jüngling da ruhen, und die Haut lag abgestreift auf der Erde. Da nahm er sie weg, ließ draußen ein gewaltiges Feuer anzünden und die Haut hineinwerfen und blieb selbst dabei, bis sie ganz zu Asche verbrannt war. Weil er aber wissen wollte, wie der Beraubte sich anstellen würde, blieb er die Nacht über wach und lauschte. Wie der Jüngling ausgeschlafen hatte, beim ersten Morgenschein, wollte er die Eselshaut anziehen, aber sie war nicht zu finden, da erschrak er. »Nun muss ich sehen, dass ich entfliehe.« Wie er hinaustrat, stand aber der König da. »Mein Sohn, wohin so eilig? Was hast du im Sinn? Bleib bei mir. Du bist ein so schöner Mann, du sollst nicht wieder von mir. Ich geb dir jetzt mein Reich halb, und nach meinem Tod bekommst du es ganz. So wünsche ich, dass der gute Anfang auch ein gutes Ende nehme. Ich bleibe bei euch.« Da gab der Alte ihm das halbe Reich, und als der nach einem Jahr starb, hatte er das Ganze und nach dem Tode seines Vaters noch eins dazu und lebte in aller Herrlichkeit.